Hallo, herzlich willkommen zu einem weiteren Livestream und zwar in der Serie Pentatonik für Fortgeschrittene. Wir sind im finalen Teil, in Teil 10 angekommen und hier in diesem Trainingsprogramm geht es darum, die Grenzen der Pentatonik mal auszutesten, von zu Beginn von ganz leicht bis zu jetzt zum High-End. Und diese 10. Episode heute, das ist jetzt ein Abschluss für diese Trainingssession und gleich vorneweg, das ist schon sehr, sehr schwer, sehr, sehr anspruchsvoll, was ich heute zeige. Und diese 10. Übung soll zeigen, was überhaupt möglich ist an Technik in der Pentatonik und wie man damit Spaß haben kann. Vor allen Dingen, das ist eine Trainingsreihe. Also hier geht es darum, Fingerfertigkeit und seine Technik auf den Punkt zu bringen. Und jetzt sagen wir erstmal Hallo an alle, die live dabei sind. Ich gucke mal, hier habe ich einen neuen Viewer hier, den ich hier sehe und einblenden kann. Das freut mich sehr. Ich hoffe, dass das dann auch alles aktuell ist hier. Ich kann hier nochmal in eure Nachrichten reingucken. So, hallo an alle, die hier live dabei sind. Ganz, ganz liebe Grüße. Ich freue mich sehr. Super, super. Schön. Also, wenn du jetzt deine Gitarre zum Start gleich dabei hast, dann gleich 2, 3 Tipps. Einmal, hier verwende ich High-End-Techniken. Das bedeutet, ich spiele bei diesem Pentatonik-Beispiel heute Legato. Wenig Picking, viel Legato, also die Töne werden verbunden, ich erkläre die Technik auch gleich, und sogar ein bisschen Tapping. Und am Ende spiele ich hier mit meinen Händen über die Entfernung von 4 Pentatoniken. Also das ist wirklich sehr anspruchsvoll, aber bitte schau es dir trotzdem mit einem offenen Herzen und einem offenen Auge an und nimm das einfach so als Idee mit, von dessen, was möglich ist. Und das wollte ich zeigen. Das werde ich in den nächsten Serien, die folgen. Am Ende des Videos werde ich dann die nächste Serie ankündigen. Genauso handhaben wir. Wir nehmen einen sehr, sehr angenehmen, für jeden erschwinglichen Einstieg und steigern uns dann sukzessive. Der Lick heute ist so schnell, dass er euch sehr, sehr kurz vorkommen wird. Ich werde ihn euch jetzt mal einmal vorspielen über das Guitar Profile hier. Also das ist gar nicht lang, was wir heute machen, aber wir sind auf Tempo 120, spielen Sechzehntel. Und das Ganze ist relativ kurz, wir enden auf der G-Seite im 7. Bund. Und wie das Ganze jetzt klingt, da hören wir mal kurz rein. So soll das dann klingen, nicht erschrecken, es ist sehr, sehr schnell. So, und ich werde euch dann hier alle notwendigen Tipps gleich geben, wie man so etwas tatsächlich auch mal ausprobieren kann und was es dann technisch bringt. Also ich werde euch jetzt meine Gedanken dann auch mitteilen und legen wir gleich los, halten wir uns nicht lange auf. Also ich habe hier meine Blade-Gitarre am Start. Warum? Diese Gitarre habe ich jetzt seit 27 Jahren. Sie ist extrem eingespielt, hat einen sehr angenehmen, ein flaches C-Profil, Jumbo-Bünde und macht mir das schnelle Spiel so angenehm wie nur möglich. Also auf einem Vintage-Instrument ist das schwer. Das nächste Tipp von mir, ist, wenn du, so wie ich hier jetzt sitze, ist es eigentlich ein bisschen unnatürlich. Der Hals sollte noch ein bisschen schräger sein, damit ich hier gut an die Saiten rankomme und die Gitarre soll so hoch wie möglich hängen, wenn man diese Techniken ausprobiert. Der Grund ist der, die linke Hand soll möglichst, also um auf hohes Tempo zu kommen, musst du dafür sorgen, dass deine linke Hand keine Spannung aufbaut. Das ist also Ziel Nummer 1, ist keine Spannung. Und in dem Beispiel haben wir hier Doppelpentatoniken. So, was ist eine Doppelpentatonik? Eine Doppelpentatonik bedeutet, ich spiele hier, also so,
kurz mal, dass das hier reagiert. Ich spiele also. Wir sind in H. Position 1. Und was ich jetzt spiele ist, also, ja, eigentlich sind wir jetzt nicht in H, sondern das ist Quatsch, was ich gesagt habe. Wir sind natürlich in E. Ich habe es uns leichter gemacht. Ich spiele hier doppelt. Also ich spiele sozusagen 2 pentatonische Tonleitern hintereinander. Das ist die erste Position. Position 4 der E-Moll-Pentatonik. Und dann die Position 5. Die kombiniere ich und das sieht dann so aus. Also, diese Stretch hier, das ist schon ein bisschen schwieriger. Ich habe keine großen Hände, also das sollte trotzdem gut machbar sein, wenn man die anderen Videos trainiert hat. Also das erste, was du machst, du spielst die ersten beiden Saiten. So, das kannst du dann üben, indem du es pickst. Oder wie ich es in dem Beispiel machen werde, ich schlage die erste Note an mit dem Plektrum und hämmere die anderen beiden Töne drauf. Okay, was du noch sehen kannst, ich habe hier so ein Band hier, das die Saiten abdämpft, damit das Ganze ja, einfach so wenig Nebengeräusche, das ist so mit dem Klettband, das bekommt man ganz normal im Handel zu kaufen, heißt String Dampener, mal wieder ein englisches Wort, auf Deutsch wäre es ein Saitenabdämpfer. Ne? Ein super Teil, wenn man so High-End Sachen spielen möchte, und ich habe natürlich auch relativ viel Gain am Start. So, der nächste Schritt ist, dass du dann 3 Saiten spielst, weil hier wirst du feststellen, wir spielen 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 und dann gehen wir eine Seite zurück und gehen wieder 1, 2, 3, 1, 2, 3, eine Seite weiter, und das machen wir insgesamt 3 Mal. Also bis dahin sieht das so aus. Ich pick jetzt mal, dass du das sehen kannst. Ja. Und dann kommt hier mit T ein Tapping-Teil. Das klingt ja süß. Tapping-Teil, bei dem ich entweder mit dem Zeigefinger oder mit dem Mittelfinger, je nachdem, wie ich das machen möchte, ich zeige beide Varianten, die 15, die 17, das sind dann die nächsten beiden Pentatoniken. Pentatonik 1, Pentatonik 2 und hier dann die 17, 15. Diese Töne hier tappe, während ich dann die Töne hier 12, 10, 8 rückwärts abziehe. So, der Lauf an sich klingt so. Okay? Und hier sind einige High-End-Techniken im Spiel. Aber wir reduzieren jetzt das Tempo von 120 auf 50 und beginnen, gehen wir gleich auf 45 und beginnen ganz, ganz gemütlich. Hier haben wir einen Vorzähler drin und dann schauen wir uns das Ganze mal an, okay? So, die letzten beiden Töne hier, die muss ich hier, die 9 auf der G-Seite und dann zum Finale die 7 mit dem Vibrato, die muss ich mit meinem Mittelfinger draufhämmern und dann zurücksliden und dann das Vibrato machen. Also, die ersten 3 Seiten, ich picke die
die erste Note und spiele die nächsten beiden mit Hammer-Ons. So, hier ist ganz wichtig, an diese Stretches muss man sich erst gewöhnen und die Finger gut vorher aufwärmen, sodass du da keine Schwierigkeiten hast. Was du nicht machen solltest, du solltest nicht mit Kraft spielen und unaufgewärmt. Das führt nur zu Schmerzen in den Händen. So, mein nächster Tipp ist, wenn du das dann übst, auf niedrigem Tempo erstmal die ganze Passage auswendig lernen und zu Beginn nur diese Stelle hier üben, die du pickst. Also jetzt picken wir nur, okay? Alles gepickt. So. Und so gewöhnst du dich dann an den Ablauf dieser Doppelpentatonik. Dann den Tapping-Part, ich sage jetzt nicht mehr Teil, sonst klingt das komisch, Tapping-Part, den mit Legato als erstes, was du dann magst, ist vielleicht die linke Hand einfach so von 12, 10, 8 mit Pull-Offs abziehen. Und dann kommt, entweder nimmst du dann das Plektrum so und tappst mit dem Zeigefinger oder legst es hier rein oder du tappst mit dem Mittelfinger. Und so hier vom Timing her ist diese 1, also dieser Schlag ist wichtig. Dass man das sauber hört. So, jetzt machen wir nichts anderes, wie dass wir das trainieren. Und wir gehen jetzt mal auf Tempo 60. So, geben wir es hier ein. So, und starten hier. Vorzähler, Tempo 60. Wirst schon hören, es ist flott. Und gleich nochmal. 3, 4 und super. Nächstes Beispiel auf Tempo 80. Erst in das neue Tempo hineinfühlen. Manchmal braucht man 5 bis 10 Wiederholungen, um sich an ein neues Tempo zu gewöhnen. Das ist völlig normal. 2, 3, 4. So, ich hoffe mal, dass die Lautstärkepegel hier okay sind. Ich gucke jetzt mal kurz in den Chat. Also, ob da alles okay ist. Super! Schön, dass ihr dabei seid. Klasse. Vielen Dank, vielen Dank. Ja. Super, hallo. Liebe Grüße nach Berlin. Dietmar, Peter, Karl-Heinz, hallo. Servus, ihr Lieben. Super, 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 super. Luke Skywalker. Oh, bald bist du wieder im Kino, ne? Viele Grüße aus Hamburg. Danke für deine Hammer-Videos, bringt mich wirklich wahnsinnig weiter. Aber warte mal, was alles noch kommt. Bild und Ton, super, das ist wichtig. Also, vielen, vielen Dank. Arbeiten wir gleich weiter und gehen wir auf Tempo 90. Super, los geht's. Ja, jetzt wird's flotti. 2, 3 und... Und jetzt
jetzt Tempo 100. 110. Oder so. Tempo 100. So, 110 machen wir gleich. 100. Super. Und los geht's. Also, nur dass ihr das sehen könnt, das ist jetzt Tempo 100. Und ab hier, jetzt macht es richtig Spaß. 2, 3, 4. So, hier werdet ihr jetzt merken, das ist jetzt ein Tempo, was mit Sechzehntel jetzt wesentlich angenehmer ist, wie das Tempo von vorhin, wie das 80er Tempo. Weil jetzt beginnt es zu fließen. Nochmal, machen wir einfach ein paar Durchgänge, dass ihr seht, wie das geht. Und nochmal. Und ja, super. Dann Tempo 110. 1, 1, 0. Jetzt wird es richtig legato, High Speed. 1, 2, 3, 4. Und dann letzter Versuch auf Zieltempo 120. Und schneller müssen wir nicht gehen. Natürlich kann man es auch noch ein bisschen schneller versuchen, wenn man möchte. Das ist High Speed jetzt. 1, 2, 3, 4. 3 und 2, 3 und 2, 3 und. Das ist der klassische Beweis natürlich auch, der zeigt, wenn du etwas konsequent trainierst und es manchmal auf langsamem Tempo gar nicht so funktioniert, wie du das vorstellst, wenn du dann aber geduldig dieses Muskelgedächtnis richtig stark trainierst, also wenn du dieses Vertrauen in dich hast, wenn du Tage, Wochen diese Übungen machst, weil das Hauptziel, wenn du auf der Gitarre, wenn du die Gitarre richtig gut spielen willst, du musst die technische Basis schaffen für alles. Ne? Und oft bekommt man dann Feedback und auch so Äußerungen, die sehr, sehr skeptisch sind, was das Thema angeht. Und wo es doch heißt, ja, aber ich will doch klingen, sehr melodisch spielen, so diese Gitarristen wie B.B. King, die haben das doch überhaupt nicht gemacht. Oder werden dann immer die klassischen Beispiele gebracht von sehr melodiösen Musikern. Ja, aber wenn man sich alte Aufnahmen von B.B. King zum Beispiel aus den 60ern anhört, wie dieses Live-Album von ihm, das ist unfassbar, wie hoch anspruchsvoll und energetisch und gut er damals schon gespielt hat. So der Punkt ist auch wie John Mayer, ich habe jetzt am Dienstag die Silver Sky von ihm getestet. John Mayer sagt auch, ich muss keine Technik mehr üben. Die Technik ist nicht mehr Bestandteil meines Übens. Das habe ich gemacht, als ich vor 15, 20 Jahren, als er studiert hat und diese Jahre da intensiv genutzt, um seine Fingerfertigkeit, seine Spielfertigkeit auf den Punkt zu bringen, dass er über Technik bzw. über die Unspielbarkeit von den Dingen, die er spielen möchte, da nicht mehr nachdenken muss. Ne? Und das bedeutet, das Einzige, was er jetzt noch macht, ist Melodien, Akkordspiel, Rhythmusgitarre und sein Gesang immer weiter zu perfektionieren. Ne? Das ist bei Eric Clapton genauso. Er klingt, obwohl er schon ja auch von seiner Physis her bei weitem nicht mehr in der Lage ist, klingt er immer noch sensationell toll in seiner Spielweise und in seiner ganzen Musikalität hat er sich, obwohl er jetzt über 70 ist, sich immer kontinuierlich weiterentwickelt. Also das ist ein immer fortschreitender Prozess. So sind also diese Trainingssessions zu sehen. Diese Trainingssessions, jetzt wie zum Beispiel in der Pentatonik, die wir jetzt mit diesem Video finalisieren, die dienen dazu, deine Technik auf Vordermann zu bringen. Also, wirst du das, was ich jetzt gespielt habe, jemals in einem Song spielen? Ich vermute mal nicht. Es ist aber auch nicht das, worum es geht.
Worum es geht, ist, die Technik an den Punkt zu bringen, wo sie dir als integraler Bestandteil deiner Spielweise flüssig dient und du musst dir dann keine Gedanken mehr machen. Und dann geht es an diese Arbeit, dass du sagst, okay, jetzt arbeite ich an meiner Musikalität, jetzt arbeite ich an Akkordverbindungen, Akkordumkehrungen, Arpeggios. Jetzt verbinde ich die Tonleitern mit den Akkorden, suche mir die einzelnen Positionen der Griffe aus. Ja, nehmen wir mal ein Beispiel jetzt mit E-Dur. Lerne diese ganzen Positionen. Ja. Ja. Hier. Und dann verbinde ich diese Lagen mit den Akkorden. Das ist ja das, was uns bei Hendrix zum Beispiel so begeistert hat und ihn immer noch so frisch klingen lässt. Er hat also relativ schnell seine Technik auf Vordermann gebracht und hat dann sich nur noch um seine Musikalität gekümmert. Ja, also, genau. So wie Frank schreibt, Slash ist auch melodiös und trotzdem technisch anspruchsvoll. Ja, das ist ein super Beispiel. Ja? Also, herzlichen Dank. Wow, lieber Thilo, herzlichen Dank für deine Spende. Das freut mich wirklich, wirklich sehr. Was ich mit diesen Trainingseinheiten, und warum ich sie bewusst Trainingseinheiten nenne, machen möchte, ist dir das Handwerkzeug zu geben, die Motivation zu geben, an dir zu arbeiten. Ja? Die spieltechnische Voraussetzung zu legen für deine nächste Stufe. So. Ich spiele jetzt noch ein-, zweimal ganz langsam dieses Beispiel durch und dann werde ich nochmal in den Chat gucken und schauen, ob ihr noch Fragen habt zu dem Thema. Also, mal ganz langsam, dass ihr das sehen könnt. Ich pick's jetzt. So, wenn jetzt die Töne nicht so aus der Gitarre rausspringen, dann liegt es daran, dass der Sound ein bisschen jetzt zurückgedreht war. Also ich drehe jetzt die Lautstärke auf, es rauscht dann ein wenig im Hintergrund, aber jetzt habe ich mehr Output. Und kann dann eben Legato, also wesentlich leichter mit diesem mehr angezerrten, sozusagen komprimierteren Sound dann spielen. Okay, noch 1, 2, 3 Durchgänge auf Zieltempo und dann war es das auch schon für heute und ich lasse euch weiter üben. Los geht's! So, das war das finale Beispiel der Pentatonic-Serie. In diesem Beispiel habe ich jetzt 2 Pentatoniken gleichzeitig gespielt. Also das war die erste und dann die zweite. Und dann, je weiter es ging, wurde es schwieriger, indem ich noch zusätzlich die dritte und vierte hinzugetappt habe. Und einfach nur als technisches Beispiel das Ganze gespielt mit Legato, um zu zeigen, wenn man so etwas trainiert, was dann letztendlich am Ende solcher Übungen rauskommen kann. So, ihr Lieben, jetzt, wenn ihr noch Fragen habt zu dem Thema, nehme ich mir noch ein paar Minuten. So, ich will in etwa bei 30 Minuten bleiben. Ich werde jetzt noch 5 Minuten, um eure Fragen zu beantworten. Es würde mich sehr freuen, wenn ihr noch ein paar Fragen zu dieser Trainingseinheit habt. Und dann kündige ich euch schon die nächsten beiden Serien an. Freue ich mich jetzt schon drauf. Also,
Dietmar Schröder, kannst du das mit den Tappings nochmal langsam erklären? Nicola, herzlichen Dank. Also, das mit den Tappings ist so. Danke, danke, Nicola. Das mit den Tappings ist. Gehen wir hier in diese Aufnahme, dann könnt ihr mich sehen. So, das mit den Tappings ist so. Die linke Hand macht Pull-Offs. Ja? Nehmen wir mal das Beispiel 12. Ich bleibe unten auf der E-Seite. 12, kleine Finger, 10 und 8. Okay? Und hier musst du als erstes die Pull-Offs üben. Und im Grunde genommen, wenn du Pull-Offs spielst, machst du ja nichts anderes, wie dass du Tapping spielst mit deiner linken Hand. Ja, das hört man, oder? Ja? Das ist wie wenn ich jetzt so spielen würde. Nur, dass ich jetzt den kleinen Finger nehme. Ich mache einen Abzug vom kleinen auf den Ringfinger. Und dann herzlichen Dank, Luke, für die Spende. Herzlichen Dank. Ich freue mich schon, wenn es an Weihnachten wieder ins Kino geht. Also das Erste, was du trainierst, Dietmar, ist, dass du das hinbekommst. Hammer on, Pull-off auf den Ringfinger, Pull-off auf den Zeigefinger. Und dann mit der rechten Hand, entweder ich halte jetzt das Plektrum hier, oder du kannst es auch hier halten, wie du es normalerweise halten würdest, und dann mit dem Mittelfinger tappen. Also Tapping ist ja nichts anderes wie ein Hammer-on. Und ich ziehe jetzt nach unten hin ab. Und dann kommt die Reihenfolge. Zeigefinger getappt, Abzug auf den kleinen Finger, Abzug vom kleinen auf den Ringfinger und Abzug vom Ringfinger auf den Zeigefinger. Und dann entsteht dieser flüssige Ablauf. Und mehr ist das Ganze nicht. Das Training beginnt aber mit der linken Hand, indem du lernst, Pull-Offs zu spielen. Okay? Und das trainierst du am besten, lieber Dietmar, indem du 12, 10, 8 zum Beispiel auf allen Seiten spielst. Und dann dasselbe, was du dann machen kannst, ist, dass du dann im 15. Bund den Zeigefinger hinzufügst. Und dann einfach, wie immer bei meinen Übungen, erst die Technik lernen, dann dir Gedanken machen über die Tonleiter. Ne? Was haben wir noch? 15, 12, 10, 8. Und da kommen dann diese High-End-Läufe raus, die man heute ja so gut wie nicht mehr hört, aber als Grundlage für eine Übung und ein Sahnetraining für die linke Hand. So, das sollte es. Herzlichen Dank nochmal an Luke für die Spende. Das freut mich wirklich sehr. So. Das war's für heute. Das war's auch schon mit der High-End Level 3 Übung von mehr nicht. Wichtig ist, verzettelt euch nicht mit zu vielen Übungen. Bleibt bei einer Übung und versucht mit der Übung weiterzukommen. Ach, ihr Lieben, herzlichen Dank, lieber J. Herzlichen Dank.
YouTube hat ja mittlerweile wie soll ich sagen, die Unterstützung so weit zurückgefahren. Deswegen sind eure Spenden natürlich absolut Gold wert. Ne? Herzlichen Dank wirklich. Was ich noch sagen möchte, die nächsten beiden Serien lauten, wir machen jetzt wieder eine 10-teilige Serie und die nächste ist Rhythmusgitarre. Wir haben jetzt wahnsinnig viel dieses Jahr in unserer Technik gearbeitet und werden jetzt von ganz easy, ja, uns in 10 Stufen steigern und gehen in den nächsten Folgen durch die wichtigsten Rhythmen der akustischen und elektrischen Begleitgitarre. Okay? Das ist mir ganz, ganz wichtig. Herzlichen Dank, Christiane. Diese nächste Serie, wo wir wieder 10 Episoden haben werden, die wird sich mit dem Thema Rhythmusgitarre beschäftigen. Und ja, ich weiß, das wird euch sehr, sehr viel Freude bereiten, weil Solo-Gitarre habe ich jetzt wahnsinnig viel gemacht und das soll jetzt erstmal pausieren. Und wir machen jetzt eine Mega-Rhythmus-Serie, beginnend mit dem Rhythmus der Bluesgitarre, also von den ganz alten Meistern. Wir gehen weit zurück, schauen uns die Bluesbegleitung an, wir schauen uns die Shuffle-Begleitung an und arbeiten uns bis in die Neuzeit zu Funk-Gitarre und alles, was da dazu gehört. Das ist im Grunde genommen, habe ich mir das so überlegt, herzlichen Dank, ihr Lieben, im Grunde genommen habe ich mir das so überlegt. Lass mich das mal, ich ziehe das mal ein bisschen höher, dass man das besser sieht. So, da ist ja jede Menge Chat hier drin. Super, super. So. Im Grunde genommen habe ich mir das so überlegt. Soll ich eine Überarbeitung machen des Grundkurses oder nehme ich die absolut essentiellen Teile des Grundkurses, wie eben die Teile Rhythmusgitarre, und mache 10 Episoden draus, also wieder so eine runde Geschichte, eine abgeschlossene Geschichte, habe dann Zeit, ich lasse mir Zeit die nächsten 2-3 Monate und gehe dann richtig in dieses Thema rein, sodass für euch absolute Klarheit herrscht in Bezug auf Rhythmusgitarre und vor allen Dingen, was du tatsächlich spielen können und wissen musst. Okay? So, das ist das nächste Projekt. Ich glaube, das beschäftigt uns dann die nächsten 3 Monate. Und das nächste Thema wird dann sein, wenn die Rhythmusgitarre dann durch ist, dass ich mich entweder mit dem Thema Stilistiken beschäftige, also speziell jetzt das Thema Rockgitarre, Bluesgitarre, oder ich mache eine 10er-Serie. Ich glaube, das wird wahrscheinlich, ich lasse euch wählen, ihr schreibt mir in die Kommentare unter diesem Video. Die nächste Serie nach der Rhythmusgitarre könnte dann etwas sein, was extrem oft auch gewünscht wurde, nämlich die Akkordgeschichte. Also dass man dann lernen, wir haben also dann Solo-Gitarre sehr intensiv gearbeitet, Rhythmusgitarre intensiv und dann widmen uns wir den Akkorden und den Akkordumkehrungen und der Zusammensetzung von Akkorden und Tonleitern. Und zwar so, dass es verständlich ist, dass es nicht überfordert. Akkordbegleitung, Akkordumkehrungen auf der Gitarre und dann das Zusammenfügen der Akkorde, da wo wir sie spielen, mit den Pentatoniken und der Durtonleiter. Oder eben stilistische Thematiken, dass man zum Beispiel sagt, ich widme mich jetzt in 10 Folgen nur der Rockgitarre oder der Metal-Gitarre. Okay? Also, ihr schreibt mir unter dieses Video dann eure Gedanken, was wir als nächste Geschichte angehen. Die nächste 10er-Serie ist definitiv jetzt Rhythmusgitarre und wir starten gleich nächste Woche. So, das sollte es von meiner Seite gewesen sein. Dietmar schreibt, ich freue mich, Horst im November, dann wird gesungen. Ja, also ich habe, ihr wisst schon, ich habe ziemlich Werbung gemacht dafür. Ich habe nächstes Wochenende meinen Soundworkshop Nummer 2. Da sind noch ein paar Plätze frei, falls sich jemand kurz entschlossen von euch noch anmelden möchte. Ich werde unter diesem Video auch nochmal den Link verlinken. Es geht um das Thema Gitarren und Effekte, aber speziell jetzt Effekte, wie man die Effekte
ohne die Effekte ist die Gitarre, speziell die E-Gitarre, nicht zu gebrauchen. Und wie man die Effekte wo in der Soundkette einsetzt, welches die wichtigsten sind, ist das Thema des Workshops. Also vielleicht hat ja der ein oder andere noch Zeit, nächstes Wochenende, Samstag, Sonntag, sich hier noch anzumelden. Ihr Lieben, das war es. Herzlichen Dank. Herzlichen Dank an alle, die auch eine Spende hier gelassen haben. Ich weiß das sehr, sehr zu schätzen. Ich freue mich. Ich wünsche dir jetzt, lass dir Zeit mit diesem Pentatonik-Kurs. Geh durch die einzelnen Beispiele, setz dich nicht zu sehr unter Druck. Das ist ganz, ganz entscheidend. Ganz entscheidend. Spiele bitte immer mit der linken Hand und wie auch mit der rechten ohne Druck. Druck musst du gezielt einsetzen. Das heißt, beim Üben solltest du darauf achten, dass du keine Spannung in deiner linken Hand hast. Wenn dich eine Übung zu sehr fordert, das bedeutet, wenn deine Beweglichkeit, sagen wir mal im Ring oder im kleinen Finger noch nicht so weit ist, dann geh zurück zu den ganz normalen Drillübungen, Aufwärmübungen, die du von mir kennst und arbeite dich geduldig durch diese einzelnen Beispiele durch. Herzlichen Dank für deine Zeit, herzlichen Dank an euch alle, die live dabei waren. Mir hat es tierisch Spaß gemacht und ich freue mich, wenn es nächste Woche wieder live weitergeht. Dann mit dem Thema Rhythmusgitarre und weiteren interessanten Themen. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Herzlichen Dank nochmal. Bye, bye. Und ja, bevor du gehst, wäre es super schön, wenn du, ich blende mich hier nochmal kurz ein, wenn du die Glocke läuten könntest. Hier, das Glockensymbol. Dadurch wirst du informiert, wenn ich wieder live gehe. Und natürlich, wenn du ein Abo da lässt, das wäre super. Und wenn du auf meine Webseite kommst, vielleicht magst du dich auch in dem Kreis meiner Unterstützer, der Unterstützer des Projektes Gripgitar, einzureihen. Wir haben dort eine ganz tolle Community oder über Patreon kannst du mich auch unterstützen. Herzlichen Dank, bis zum nächsten Mal. Bye, bye.